Isch die Orchidee dit echt? Ich hab das sowas von gehört. Ich hab das Gefühl, wir jetzt schnell ein Quickie machen, was hinterhalten. Freunde, es geht ein zweites Mal nach Montreux. Ich sehe heute meine Freunde wieder. Aber ich gerade aus Versehen eine Stunde zu früh am Bahnhof gekommen bin und jetzt Video schneiden. Hustle is real. Guten Tag! Oh mein Gott, ich kann mich gar nicht. Ich hab gedacht, es ist fette Alki, weil sie da Weinflaschen dabei hat. Immer. Bro, Cap, Alter, es ist einfach ein Schirm. Wir sind in Montreux. Boah, das war voll die Harmonie gewesen. Der Wein ist geöffnet worden. Ja. Jetzt sollen wir wieder ein bisschen Französisch reden, Bro. Hallo. Oui. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va Boah, ich bin übel cringe neben diesen Menschen, die wirklich Französisch verstehen. Ich weiss. Wir sind angekommen und es ist so ein bisschen sus da, muss man sagen. Das Ding ist, es ist eigentlich gar kein Hotel, sondern es ist einfach ein Haus, da wohnen schon Menschen. Wir haben den Code zugeschrieben bekommen, also einfach da reingehen und wir haben von jemandem im Bad gesehen. Das ist einfach weird. Das geht nicht. Das ist Aber alles sus. der Typ ist im Garten, wenn wir den fragen. Oh, es ist so unangenehm. Ja, was wollen wir machen, Ich weiß es echt nicht. Ey, man sieht sich, wenn wir in unserem Bett liegen, würde ich sagen, psch. Oh. Woo, wir haben es geschafft. Wir sind drin. Es ist so sus. Holy shit. Alter, können wir kurz schnell. Eigentlich bin ich ja da zum Video schneiden, weil ich jeden Tag muss ein Video laden. Mein Laptop explodiert absolut, weil ich das in die Steckdose tue. Perfekt. Ich würde sagen, da bin ich und da bist du. Oh! Das ist ja richtig, richtig wild. Schau, den kannst du so ziehen. Und der bewegt sich. Man muss natürlich auch sagen, es hat auch Positives an dem Zimmer. Ein Ganzkörperspiegel, das haben wir vermisst. Das habe ich wirklich vermisst in Montreux. Schnell, schnell, mach mal schnell einmal rundum. Boah. Mir ist schlecht. Ja, same. Machen wir Xing Shang Shung, wer da schlaft und wer da schlaft. Sag mir Xing Shang oder Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, auf Französisch. 6 heures. 6 heures, Pierre, Papier. Oh! 6 heures, Pierre, Papier. Perfekt. Ich könnte dich jetzt filmen, wie du da reingehst. Tommy! Oh, ich habe mich Finger geklemmt. Autsch. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich fühle mich nicht so wohl da rein. Also es passt zu deinem Outfit, muss ich schon sagen. Oh, es passt ja wirklich! Also und das wäre dann halt mein Bett. Okay. Ist die Orchidee dort echt? Ich hab das sowas von gehört. Ich hab das Gefühl, wir jetzt schnell ein Quickie machen, was hinterhalten. Ist Du mal reinbeissen? Weißt du, wir haben da schon reingebissen. Wow, kennst du das TikTok so? Air, Water. Warte, was gibt's noch? Luft. Earth. Ah. Du bist so blöd. Santé! Ding! Jetzt sauf! Sauf! Sachen, die in unserem Airbnb absolut keinen Sinn machen. Vera geht auf die Toilette und es macht auch keinen Sinn, weil jetzt wird es weiss und jetzt ist es zu und jetzt machen wir wieder auf. What the fuck, Bro? Was? Wir haben dafür gefühlt eine halbe Stunde draußen gewartet, weil wir nicht gewusst haben, ist jetzt jemand da rein oder nicht. So, ja, mach du auf, mach du! Wir kennen alle Shrek und wir kennen alle den Arthur. Ich kann einfach persönlich drauf. Also du siehst eins zu eins, wie er. So. Ah, doch. Freunde, kennt ihr oben? Kennt ihr das Teil? See no difference. Ey, Freunde, wir müssen noch schnell mit dem Freddy schnell einen Moment Aufnahme machen. Das ist der Freddy. Cool, gut. Noah, möchtest du auch noch Content machen? Nein, Willst du jemanden grüßen? Nein. Jungs, gönnt euch die nice Aussicht. Geil. Ja. Das war richtig wild gewesen. Das ist so ein Special Effekt, weißt du? Ah, ja. Renn mal so durch. Ich filme irgendwie nur deinen Ass, gehen wir wieder raus. Können wir bitte unseren Bahnhof, den wir hier haben, einfach mal kurz appreciaten? Es gibt wie so ein WC-Häuschen, Alter. Bro, du kannst voll die geilen Bilder machen. Posier mal, Bro, posier, posier. Ja, komm, zeig, was hast du. Ja, genau so, ja. Schnell nochmal Aussicht appreciaten. Gut, lange. Das ist Oh, es ist wieder trümmelig. so Oh mein schlimm. Gott. Chippo, Chippo, Eisenbahn kommt, Kinder gehen auf die Seite. Wer im Sack ein Billett. Der Billetfahrer, der Zugfahrer denkt sich auch, what the fuck. Mach mal kurz eine schöne Aufnahme von mir. Gut, lange. Sehr schön. Gell? Wir sind jetzt im Zug nach Lausanne und gehen wieder heim. Tschüss. Ciao.